Hallo Freunde, heute will ich ein Video zeigen, in dem ich die Blinker von meiner Zero FX gegen LED-Blinker austausche, von dieser Art hier. Ich werde das versuchen, so einfach wie möglich zu gestalten und auch die Originalkabel, soweit es geht, zu belassen, damit das auch rückgängig zu machen ist. Ich denke nur, dass an so einem Motorrad einfach schlichtweg LED-Blinker dran gehören. Was ich dafür brauche, ist letztendlich ein Kreuzschraubenzieher, eine Flachbettzange und 4 von diesen Blinkern. Und dann schauen wir einfach mal, wie es funktioniert. So, als erstes, was wir machen, ist hier, wir machen mal hier die Originalblinker auf. Das ist letztendlich nur eine Schraube, geht auch relativ leicht. Einfach die Birne rausdrehen und dann kann man hier das Gehäuse öffnen. Und dann sieht man schon, dann sind hier 2 Krimpstecker, die löst man ganz einfach und dann ist der Blinker eigentlich schon draußen. Und wir haben diese beiden Kabel. Wobei das kürzere ist das Pluskabel und das längere ist das Minuskabel. Das nächste, was wir machen müssen, ist diese Schrauben hier zu lösen. Mit denen sind die Blinker befestigt, ist ein 17er Gabelschlüssel. So, und jetzt lassen sich die beiden Kabel problemlos aus dem originalen Blinker ausziehen. Hier, das würde ich aufheben, vorsichtig irgendwo staubfrei lagern, damit man das jederzeit rückgängig machen kann. Ich habe jetzt diese Blinker hier genommen. Im Prinzip kann man jede Art von LED-Blinkern fürs Motorrad nehmen. Wichtig ist, dass die Blinker vom Gewinde her passen. Das muss hier 10 mm sein, aber das sind die meisten Motorradblinker. Von daher ist das kein Problem. Die habe ich hier für 10 Euro 4 Stück bei eBay gekriegt. Also keine große Investition. So, im Prinzip, man kann das kurz testen, wie das funktioniert. Dazu macht man kurz die Zündung an, den Blinker. Und dann hatten wir gesagt, rot ist kurzes Kabel. Und man sieht hier, da. Na, da kann man kurz testen, bevor man die Kabel festkrimpt. Dann machen wir alles wieder aus. Weil das Originalkabel Japan-Stecker hat und hier Flachstecker dran sind und ich jetzt hier nicht groß krimpen und löten will, drücke ich die Dinger einfach mit einer Flachzange platt und dann hoffe ich, dass das gleich trotzdem passen wird. So, jetzt gucken wir mal, ob das funktioniert. Das funktioniert nicht. Noch so ein bisschen mehr falten. So, hat geklappt. Jetzt gucken wir uns das noch mal von nahem an. Also die passen problemlos hier rein. Wenn man die ein bisschen zusammendrückt, die Originalkonnektoren bleiben erhalten. Ein bisschen isolieren hier noch, damit die Kabel auch, damit da nichts passiert. Ich mache hier ein bisschen Schrumpfschlauch drüber, um das nachher perfekt zu isolieren. Den muss man natürlich vorher drüber stecken, bevor man es konnektiert. Den Schrumpfschlauch. Ich habe das noch mit Isolierband versorgt. Mit Schrumpfschlauch stecke ich das durch. Hier sieht man von vorne den Vergleich Originalblinker gegen LED-Blinker. Man muss zugeben, er ist wesentlich lichtschwacher. Nachts dürfte das kein Problem sein. Tagsüber, naja. So, die Vorderfront ist fertig und das sieht dann so aus. Ich denke, es ist hell genug. Und es sieht
geil aus. Zweiten Mal jetzt vergessen, die Schraube drüber zu ziehen bzw. abzumachen, und jetzt hänge ich hier und muss das alles nochmal abmachen. Man kann das hier ins Gehäuse vom hinteren Fender drücken, dadurch verschwindet das Kabel komplett. Okay. Gut. So, die Arbeit ist getan und ich denke, es sieht richtig gut aus, die Blinker.